Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA Online. Und ja, wir machen in diesem Video wieder eine neue Challenge und zwar habe ich einen Kommentar bekommen unter dem letzten Video, dass wir das mit den Gerald-Missionen mal mit dem Granatwerfer sollen versuchen und das machen wir jetzt auch. Danke vielmals für den Kommentar. Auch an dieser Stelle dürft ihr gerne unter dem Video natürlich auch wieder eure Vorschläge schreiben, mit welcher Waffe wir sollen die Gerald-Mission oder Gerald-Missionen machen. Wir sind hier jetzt gerade beim Waffenladen, darum gehen wir jetzt schnell kurz rein und kaufen gerade für den Granatwerfer noch Munition. Und ich hoffe, es kommt gut, weil der Granatwerfer hat ja nicht wahnsinnig viele Schüsse. 20 Schüsse. Ich hoffe, das langt. Wobei wir können ja, glaube, während der Mission können wir noch in den Waffenladen gehen. Von dem her sollte das eigentlich nicht so ein Problem sein. Oh, und was ich noch kaufe. Haha, ich habe gelernt von letztem Mal. Wir kaufen noch Schutzwesten. Wo sind die? Wo sind die Schutzwesten? Ausrüstung. Ist da. Nein. Ah, Panzerung. Da. Wir kaufen hier gerade die schwerste Panzerung. Da kaufen wir gerade 10 Stück, so, dass wir auch hier ein bisschen etwas wieder davon haben. Und bevor dass wir auch die Mission starten, kaufen wir noch Snacks. Nicht, dass ich da wieder irgendwie voll in ein Dilemma reinkomme, wobei das letzte Mal ist es eigentlich relativ gut gegangen. Da unten ist doch gerade so eine. Nein, wo ist? Ah, da vorne ist ja gewesen, stimmt. Schnell kurz da in Tankstellenstopp, da noch schnell kurz ein paar Snacks kaufen. Dass wir auch uns wieder können heilen können. Hallo? Okay, keiner drinnen. Da gibt es halt keine Snacks, dann probieren wir es halt ohne Snacks. Was wir aber noch zuerst machen, bevor dass wir die Mission starten, ist obligatorisch ins Casino gehen, weil ich bin heute noch nicht im Casino war. Es gibt ja wieder ein neues Auto. Und dann schauen wir mal, ob wir das Auto gewinnen können. Es hat ja noch jemand hat mir noch geschrieben unter den Kommentar. Wenn ich ihn finde, tue ich ihn auch schnell einblenden. Irgendwie so eine 4-Sekunden-Regel, dass man soll irgendwie 4 Sekunden warten und dann drehen. Probiere es gerne mal aus. Ich hoffe, ich mache es dann einfach richtig. Also ich hoffe einfach, ich gehe schnell den Kommentar nochmal lesen, weil ich bin mir nicht ganz sicher, ob ich es dann richtig mache. So, also wir sind im Casino, ich finde leider den Kommentar nicht. Ich mache es jetzt einfach mal so, dass ich den Controller, also den Analogstick, aufdrücke 4 Sekunden und dann nachher runterziehe. Hey, wenn ich jetzt für das Auto gewinne, muss ich wieder rübergehen. Das Auto ist ja, keine Ahnung, ob das gut ist. Ich kenne das Auto selber jetzt nicht, aber es wäre schon nice, wieder ein Auto mehr. Dann haben wir da das Glücksrad. So. Also probieren wir mal. Eins. Eins, zwei, drei, vier. Schauen wir mal, ob das klappt. Ich würde übergehen, wenn ich jetzt das Auto gewinne. Nein, Mystery. Geheimpreis freigeschaltet, den großen Diamanten, okay. Der große Diamant kann man ja dann nachher, glaube ich, beim Bunker oder bei der Bunkermission kann man den, oder beim Nachtclub kann man den, glaube ich, ausliefern. Kriegt man dort, glaube ich, irgendwie 100'000 über oder so, wenn es mich nicht täuscht. Also der Preis an und für sich nicht schlecht, von dem her voll easy. Und ja, dann würde ich mal sagen, wir gehen in eine Mission vom Gerald und dann machen wir das nur mit dem Granatwerfer. Ich schaue jetzt auch, dass ich mal eine andere Mission mache, nicht immer die gleiche. Jetzt haben wir jetzt einmal die gleiche gemacht. Da fliegen alle mit der Oppressor rum. Genau, also starten wir mal so eine Mission. Den schiessen wir gerade noch schnell ab, da, der da vorne. Hoppala. So, also gehen wir zum Gerald runter und starten wir die Mission. So, gut, also wir sind jetzt hier in der Mission Gute Figur. Wie gesagt, nur mit dem Granatwerfer dürfen wir kämpfen. Wir haben 20 Schüsse und ich darf nicht den Oppressor brauchen. Und jetzt müssen wir zuerst einmal nach Little Seoul, oder wie das heisst. Und jetzt brauche ich zuerst mal das Auto. Ein schnelles Auto wäre nicht schlecht. Ja, da vorne ist, glaube ich, das schon Phoenix, glaube ich. He? Ah nein, so ein Dings. Keine Ahnung, wie er heißt, aber das ist eigentlich einer der schnellsten Muscle Cars da. Wie heißt das Auto schon wieder? Schau mal schauen. Dominator ist das, genau. So, also jetzt fahren wir mal an den Standpunkt her und tun mal dort. In ein Büsli einsteigen. Ich habe die Mission auch schon mal gemacht, aber ich habe sie noch nie aufgenommen. Wir müssen hier nachher Actionfiguren sammeln. Wir machen es auch wieder so, wir haben drei Versuche, also dreimal dürfen sterben, beziehungsweise dreimal Wiederholung. Das ist das erste, dann noch eins und dann noch eins, logischerweise. Und dann nachher wäre dann die Challenge gescheitert, aber bis jetzt habe ich es immer geschafft, sogar mit dem Atomizer, was ich muss sagen, das war auch am schwierigsten gewesen. Oh shit, mit dem Granatwerfer, da muss ich noch aufpassen, wo ich rumballere, mache ich dann noch das Auto kaputt, das ich brauche. Mach bloß nicht kaputt, schreibt er sogar noch, ey. Also ob der Gerald wüsste, mit was das jetzt rumballern tun, ey. Shit. Ich glaube, es da hinten, hä? Ah. Hä? Hallo? Hä, der ist doch eigentlich da unten. Der Transporter. Ein Töff. Ich tue schnell kurz auf den Töff switchen. So. Ah, so, da. Ah, da. Jetzt muss ich mal schnell kurz schauen. Dort hinten ist der Transporter. Ich muss ihn irgendwie weglocken können. Ich ballere mal drin nie. Oh shit, das sind hure viele. Ey. Ich komme da nicht durch. Ich bin da in Deckung. Da werde ich ja nie schaffen mit dem Granatwerfer. Das ist schwierig. Kann ich mit dem Nahkampfschläge machen? Okay, das geht. Super. Das ist schon mal von Vorteil. Dann sind noch ein paar, hä? Ach, Scheiße, ich habe Angst. Und der andere Typ ist nicht gestorben. Holy shit. Oh shit, ich sterbe da, sterbe da. Und ich habe natürlich wieder keine Snacks. Oh, ich habe Panzer gar nicht da gemacht. Inventar. Panzerung. So. Ah, der Transporter ist gar nicht da. Oh shit, okay. In dem Fall, ciao Mann, wir gehen hier gerade weg. Sonst sterbe ich nur. Und keine Lust gerade zu sterben. Vinewood Studios, okay. Fetzen wir dort hinten in dem Fall. Komme ich da hinten durch? Logisch fahre ich genau in die Pfosten rein. Oh shit, da vorne kommen gerade wieder Leute und jetzt bin ich auf dem Töff. Gute Idee von mir mit dem Töff. Scheiße, ein Schuss und die ganze Panzerung ist, oder die Panzerung ist zur Hälfte weg. Oh, das Auto. Bitte sind jetzt da nicht noch 100 Leute, Mann. Oh shit, nein, nein, nein. Da ist einer noch. Jo, das schaffe ich ja nie mit dieser Munition. Ich muss nachher gerade wieder in den Waffenladen säckeln. Hä, wo ist er, wo ist er, wo ist er? Dort ist noch einer. Scheiße, wie werde ich den abschiessen? Oh shit, ey, ich sterbe. Das ist hure schwierig, Mann. Hure schwierig. Schnell kurz zurückziehen ein bisschen. Schnell wieder eine Panzerung anlegen da. Snacks, oh ja, ein bisschen etwas. Das war gerade alles. Panzerung, so. Jetzt muss ich hier die Actionfiguren sammeln. Wo ist der da? Da oben. Dort hinten ist er. Yes, sehr gut. Ah, jetzt noch da oben ist irgendwo einer. Hä? Yes! Noch ist irgendwo einer. Wo ist der? Wo ist der Typ? Okay, keine Ahnung, wo er ist. Ja, jetzt müssen wir mal die Actionfiguren sammeln. Da bin ich jetzt noch nie gewesen und habe die Figuren gesammelt. Dort bist du. Batz, weg mit dir. So. Also jetzt haben wir, glaube ich, so ein bisschen Ruhe. Jetzt sollte, glaube ich, nicht gerade irgendwie Typen kommen. Zwischendurch haben wir, glaube ich, welche wieder, aber hoffentlich nicht zu viel. Da ist noch eine. Hä? Logisch. So. Da hinten ist auch noch mal eine. Wie viel Munition habe ich jetzt eigentlich noch? 7 Schüsse. Oh shit, okay. Nachher muss ich dann gerade wieder in einen Waffenladen gehen und Munition holen. Dort hinten war auch noch mal eine Verpackung gewesen. Habe ich sie genommen? Ja. Da die Stege auf dem Fall. Dort hinten, hä? Ich verbrauche noch 3 Stück. So. Dort ist noch eine. Da ist keine. Ah, okay. Jetzt noch eine. Ist die echt irgendwo da hinten? Vielleicht da die Leiter auf. Wenn sie eigentlich sicher zu oberst oben versteckt. Nein, ich sehe es kommen. Würde mich nicht verwundern. Ah, dort ist sie. Ist immer zu oberst oben, aber schon ziemlich weit oben. Holy shit, Mann. Wenn ich da runtergehe, bin ich auch tot, denke, oder? Oh, shit. Sehr gut. Also, dann haben wir das. Gehen wir zurück aufs Moped. Ich gehe jetzt aber gerade zuerst mal in den Waffenladen. Hubala. Ach doch, kannst du noch runter. Das habe ich noch nie gesehen. So. Wo ist der Waffenladen, der nächste? Gerade dort unten. Ah, gerade dort hinten ist einer. Okay, wir gehen zuerst in den Waffenladen, weil ich muss Munition haben. Sonst kommt das nicht gut. Ich hoffe, ich kann in den Waffenladen rein. Wow. Aber es zeigt es mir an und dann ist schon immer mal ein gutes Zeichen. Yes. Ach, Gott sei Dank. So, da. Dann kaufen wir da den Fall. Wo ist er? Granatwerfer? Granatwerfer? Ah, da. So. Also, dann gehen wir jetzt zum nächsten Punkt. Und wir müssen dort wieder ins Motel. Oder in ein Motel, wo da vorne ist gerade jemand. Jetzt haben wir noch den Sprung mit da. Oh shit, ein Haken! Oh, zum Glück. Wow! Gerade bei jemandem vor der Nase gelandet, ey. Wow, shit. Zum Glück kann ich ihn treffen, mit dem bin ich noch relativ schnell unterwegs. Wow, shit. So müssen immer 2 Autos kommen. Ah, da. Okay, da bin ich aber schon mal gewesen. Jetzt muss ich da wieder suchen. Keine Ahnung, wo ich da muss. Hoffentlich kommen die nicht rauf da. Ich habe keine Ahnung, wo da die Dinger überall sind. Also ich bin schon mal da gewesen, aber ich weiß es gerade nicht mehr. Oh. Scheiße, ey. Oh, da ist einer, hä? Scheiße, so. Einfach so mal zwei Schüsse vergeudet für nichts. So, sehr gut. Also da ist mal eine Puppe. Wow, Alter! Okay, einfach um. Der ist, glaube ich, gerade unter uns. Wow, das war jetzt heftig gewesen, Mann. Richtig runtergejumpt, gerade in die Decke gegumpelt, Mann. So wie es muss sein. Also, da haben wir noch eine. Im Müllcontainer drin. Und nachladen. Wie viel Munition habe ich noch? 11 Schüsse. He? Dort hinten ist eine noch. Da kommt wieder ein neues Auto. Wow! Auch die Feuerwehr da. Ah, da unten ist auch noch gerade eine. Sofa im Pool innen, ey. Ha! Nein, oh, scheiße. Ja, die Waffe. Oh, fuck, fuck. Jetzt sind sie hure blöd dort oben. Wie mache ich jetzt das? Und da drüber rein. So, genau, jetzt kann ich vielleicht. Jetzt muss ich einfach schnell vorbei rushen da und hoffe, dass sie mich nicht sehen. Und vielleicht noch schnell nochmal eine Panzerung anlegen da. Wieso ist jetzt da wieder so viele Leute? Vorne ist auch noch eine Puppe. Kann ich da irgendwo in die Decke gehen, wenn ich da raufkomme? Ja. Oh, Alter. What the fuck? Explodier. Wieso explodierst du, blödes Auto? Nein, jetzt. Also jetzt muss ich da schnell kurz wieder Panzerung anlegen. Wie viele Schüsse habe ich noch? 6, okay. Ach, scheiße, ey, da wird huere schwierig. Vor allem muss ich immer wieder in den Waffenladen säckeln und wieder Munition holen. Schon einer da oben. Ja. So. Und dann war er da vorne auf dem Absprung gewesen. Auf der Solarpanel dort. Der andere Typ ist unten. Holy shit. Sehr gut, also. Begib dich zu Gerald Zone. Ah, haben wir es schon geschafft? Haben wir noch zweimal müssen? Oh mein Gott, ich hab gemeint, man muss noch dreimal oder so gehen. What? Das ist ja die viel einfacher als die andere Mission. So, also gehen wir zum Gerald in seiner Wohnung. Oh mein Gott! Ich bin gerade schon am Schauen. Aber ich hätte einen Transporter gar nicht gehabt. Hure komisch. Jetzt eigentlich müsste ich ja einen Transporter haben und die Figur einsammeln. Aber oder habe ich den Transporter geschlossen aus Versehen? Aber dann müsste ich eigentlich die Mission scheitern. Ich muss jetzt ganz ehrlich sagen, ich weiß jetzt auch nicht, was genau passiert ist. Aber wir haben es geschafft und wir haben die Mission bestanden und haben können die Actionfiguren abliefern. 18'000 Dollar bekommen. Ja, ein bisschen etwas, ist sicher nicht schlecht. Können wir gerade wieder Munition kaufen für Granatwerfer. Und 18 Kills haben wir gemacht. Ja, ich würde sagen, dass ich sonst in der Regel einfach die gleiche Mission immer machen, weil die wäre wesentlich schwerer gewesen, denke ich mal, mit dem Granatwerfer. Dort schneller Handel. Ja, wir haben jetzt mal eine andere Mission gemacht. Und dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit dieser Folge von GTA Online Challenge. Und wie gesagt, wenn ihr irgendwelche Vorschläge habt, was ich soll machen, mit welcher Waffe ich soll mal die Challenges machen, dann schreibt es gerne unter die Kommentare rein. Und dann versuchen wir doch das dann. Und ja, dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit dieser Folge. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einem anderen Teil wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!